Hey, wir machen heute ein Zusammen oder allein mit dir. Zusammen oder allein als Festival? Zusammen. Ich glaube, die Leute machen verdammt viel aus, wo du zusammen mit bist. Zusammen oder allein aufs WC? Allein, ich check's nicht so. Also es ist schon, ja, eben, kannst ein bisschen reden, aber du kannst ja. Zusammen oder allein kochen? Was zusammen kochen ist besser, weil ich wohne allein und allein bin ich immer zu faul. Ich denke mir immer so, das ist ja nur für mich, weißt du. Zusammen oder allein ins Bett? Kommt darauf an, mit wem. Momentan allein. Das bringt mich zu der nächsten Frage. Sex, zusammen oder allein? Also manchmal denkst du auch, du hast dann jemanden und denkst dir so, ja, wäre jetzt vielleicht auch allein gegangen. Wäre allein besser gewesen, come on. Ins Kino, zusammen oder allein? Oh, ich gehe gerne allein. Aber ich check nicht so ganz den Punkt, zum zusammen ins Kino gehen. Du redest ja gar nicht miteinander. Und nachher hast du am Schluss irgendjemand Nerviges neben dir, wo ist so, was passiert jetzt denn? Keine Ahnung, bro. Sport machen? Oh, allein. Shoppen? Allein. Aber ich shoppe nicht gern. Musik machen? Also eigentlich zusammen, weil ohne meine Leute könnte ich nicht das machen, was ich mache. Also zusammen. Text schreiben? Allein. Aber nein, das würde ich auch besser sagen. Es ist auch okay, wenn man mit Leuten zusammenschreibt. Das gibt auch Sinn. Ich schreibe einfach gerne allein mein Zeug. Ich mache das gerne und ich bleibe bei dem. Und es ist mir egal, wenn auch 100 Leute mir noch sagen werden, schreib mit anderen. Nein, ich will es allein schreiben. Aber das ist vielleicht ein bisschen das Ego-Problem. Brüllen? Allein, aber ich mache es leider viel zu oft in Public. Wann ist das letzte Mal, wo du brüllt hast? Vor Vorher, vor dem auf die Bühne gehen? In meinem kleinen Backstage. Nervenzusammenbruch gehabt, des Todes. Davon geht es so jetzt umso besser. Ja, voll. Jetzt sind wir am Festival. Trinken, zusammen oder allein? Zusammen, zusammen, definitiv, ja. Hey, danke vielmals. Hat mega Spass gemacht. Der Festival Sommer auf Blue Music. Präsentiert von Swisscom.